kommen Sie in meine starken Arme. Und warum? Weil ich bin der Oberförsterarzt vom Bergwaldklinikum Schloss Hohenschwanschaumstein. Können Sie mich denn heilen? Ich heile Sie und nehme Sie in meine starken, schönen Arme. Aber Sie kennen mich doch gar nicht. Oh doch, Sie sind die Geheimratswitwe Burzelmann. Ja, der Geheimrat ist von mir gegangen. Aber jetzt bin ich da, der Oberförsterarzt vom Bergwaldklinikum Schloss Hohenschwanschaumstein. Ach. Kommen Sie heraus aus Ihrer Geheimratsecke und hinein in meine starken, schönen Arme. Aber ich bin doch nur eine arme Geheimratswitwe. Oh nein, Sie sind nicht arm. Der Geheimrat Burzelmann war gewiss sehr reich. Ach, der Geheimrat Burzelmann war ein Hallodri. Hallodri kann ich auch. Hallodri, Hallodri, oh! Er hat nur Schulden hinterlassen. Kein Geld? Nein. Immobilien? Nein. Nicht einmal ein klitzekleines Schloss am See? Nein. Aber wenigstens ein bisserl Tafelsilber? Nein. Öha. Und schon merke ich, dass die Pflicht ruft. Ich muss dringend zurück in mein Bergwaldklinikum Schloss Hohenschwanschaumstein, denn ich bin dort Oberförsterarzt. Ade. Sind denn alle Männer nur Hallodris? Dann nehmen Sie mich, denn ich bin der Wildschützjäger vom Niedertrachtelmoos. Ja, lass mich deine Beute sein, Hallali. Ah, da merke ich gerade, auch mich ruft die Pflicht. Ich muss los, Wildschütze jagen und so. Hallali.